Herzlich willkommen zur zweiten Folge von Bean Petals. Und in dieser Folge probiere ich endlich mal Kill zu machen. Das habe ich in der letzten Folge nicht geschafft, weil ich in dem Spiel total schlecht bin. Ja. Ich probiere jetzt mal irgendwie ein Wattchen anzubezweifeln, aber stark, dass ich es nicht schaffen werde. Aber ich bin nicht so pessimistisch sein sollte, aber ja. Irgendwie, ich habe jetzt irgendwie wieder keine Waffe. Ich hoffe, dass es nicht eine ist. Wenn nicht, dann ist es ein bisschen blöd, aber da ist auch kein. Doch, da ist ein. Jetzt mal etwas. Und dort ist jetzt noch irgendetwas. Das ist auch sehr positiv, dass das da noch liegt. Ja, probieren wir mal irgendwie einen Kill zu machen. Ja, gut, ich werde schon wieder angeschossen, gut. Gut. Wo, von wo aber jetzt? Nicht, dass plötzlich wieder irgendwie jemand mit einem Katana kommt. Ja, da muss eigentlich fast jemand irgendwie grad sein, auch bei den vielen Häusern. Das ist eigentlich einer von den Spawns. Ich sehe doch keinen. Nein, auf dem Auto. Wie tue ich Granaten werfen? Verdammt, ich weiß es nicht. Und es kommt ein Luftangriff. Let's go. Ich hab keine Ahnung, wo die Granaten hinkommen oder die Bomben. Warte mal, wie braucht man nochmal eine Granate? Ich meine, es ist sekundär. Okay, mit Q, gut. Auch wieder. Gut, dort ist wieder irgendwie einer Vollgas am Rumfahren. Oder das ist irgendwie gerade ein Boot. Bohnen. Irgendwie jemand rumgefahren. Komm, keine Chance, da irgendwie zu treffen. Jetzt habe ich ihn aber irgendwie wieder getroffen. Gut, das ist jetzt verdammt knapp gewesen. Das muss ich ausnutzen. Nein! Ich wollte im Moment noch entladen. Verdammt. Verdammt. Ah, das ist schade. Das ist schade. Und wieder hätte irgendwie jemand umgefahren. Also Wattchen, das muss ich jetzt wirklich sagen, das ist schon sehr muschihaft. Nein, aber das ist jetzt einfach dumm gewesen. Mann. Man merkt einfach, das Wattchen ist in dem Spiel einfach top. Ja gut, probieren wir da mal weiter zu spielen. Oh. Gut, die Waffe wird jetzt auch noch dabei haben. Ach, keine Ahnung. Was will ich großartig machen? Ist zwar irgendwie wieder ein Schuss gefallen, keine Ahnung, ob der auf mich gegangen ist. Aber jetzt muss ich wieder irgendwie da zuerst jemanden mal sehen. Aber eben irgendwie so ein Weitkampf einfach ein bisschen anschießen oder so, das bringt halt irgendwie auch nicht wirklich etwas. Weil da kämpfen zwei gegeneinander, das hörst du. Das ist nicht mal so weit weg eigentlich. Ich höre das Auto. Was ist denn das für ein... Ich habe irgendwie so eine richtig beschissene Waffe. Nein, ich flüchte. Ich flüchte. Mit dieser Waffe kämpfe ich nicht. Er kommt wahrscheinlich da mit seinem Fahrzeug hin und ich kann nichts machen. Verdammt, nimm sie auf, nimm sie auf, nimm sie auf, nimm sie auf. Medikit. Verdammt. Ich muss mich heilen, so weit es geht. Ich hab einen gekillt. Oh mein Gott. Was für ein Leistung. Nein, bin ich doch nicht drin. Komm, triff doch endlich, Mann! Ich hab das gewonnen! Ich hab zwei Kills gemacht und das gewonnen. Alter, das habe ich ja noch nie geschafft. Oh, sie sind zwar gegeneinander am Kämpfen gewesen und hat sich so, zwar quasi 20 können töten, weil halt er ein bisschen abgelenkt war. Aber das ist ja jetzt. Also ich habe noch nie gewonnen. Ich Kills sicher schon mal gemacht, aber gewonnen. Oh Gott. Das ist natürlich so lächerlich, aber ja. Oh, das ist wirklich. Heute andere beleidigt schon. Aber ja. Oh Mann. Ich glaube, ich noch nie schon lange nicht mehr so glücklich gewesen in einem Game, dass ich irgendwie so gewonnen habe. Mann. Ja. Ah, ich probiere jetzt gerade nochmal zu gewinnen, jetzt werde ich übermütig. Jetzt werde ich wirklich übermütig. So. Aber es war eine richtige Entscheidung gewesen, noch irgendwie so ein AK zu holen, weil mit dieser normalen Waffe hätte ich das never geschafft. Vielleicht höre wieder irgendwie ein Auto. Aber keine Ahnung, wo der ist. Das ist immer ein guter Aussichtspunkt, da kann man recht gut schauen, wo er ist. Okay, der ist jetzt recht nicht abgestiegen. Gut. Was zum Fick? Irgendwie gehen wir mit dem Katana angreifen und ich hab sie schon wieder gekillt, oder? Was ist heute los? Ich hab noch nie so gut gesehen. Ich hoffe, die spielen jetzt irgendwie extra schlecht. Aber ja, er hat mich jetzt mit dem Katana irgendwie wollen angreifen und ich habe es überlebt. Also, gehe ich davon aus, dass es schon Special Guide. Jetzt nochmal zu gewinnen, zweimal hintereinander, das wäre jetzt einfach. Die Frage ist, wo ist er? Weil ich gehe davon aus, dass ich jetzt das vielleicht gesehen und von rechts kommt. Was sie könnte. Ich weiss es aber noch nicht. Gut, nein, es kann jetzt eigentlich fast nicht mehr sein. Jetzt wird er mich wahrscheinlich sehen. Immer noch kein. Ich weiss aber halt immer nicht, dass der grüne Punkt führt er zum Gegner oder nicht. Gut, aber er könnte jetzt halt plötzlich hinter mir herkommen, da irgendwie. Vielleicht sollte er mich irgendwie sehen. Ja! Gut, danach, da oben ist er. Jetzt hat er gut Schaden gemacht. Kann aber auch. Nein! Oh, schade, das ist jetzt aber knapp gewesen. Das ist jetzt knapp gewesen. Ja, aber ich bin besser als der Spiegel bis jetzt. Also, eigentlich so gesehen läuft's da, aber das Wodka ist halt immer noch absolut OP. Ja. So, dann wir doch mal schauen, was wir jetzt in der Runde erreichen werden. Ja. Ja, mal schauen, was wir da so schaffen. Oh, recht gute Waffe haben wir jetzt schon mal. Also ich fahre jetzt mal ein bisschen um, probiere irgendwie jemanden zu finden. Logischerweise zu töten. So. Ich bis jetzt aber niemand. Und zwar jetzt gerade irgendwie einen Schuss gehört. Weil jetzt ist wieder voll von irgendwo ein Schuss. Das ist irgendwie ein Granate oder so. Biegt da, glaube ich, mal ab. Jetzt schon wieder am Healen. Ja gut, aber ja, da muss dann. Wenn ich jetzt Pech habe, kommen zwei auf mich. Oder sogar drei. So. Wo muss eigentlich irgendwie einer sein? Ich sehe aber noch niemand. Wo könnte die Person da sein, wo da sein müsste? Ja, scheinbar keiner mehr. Gut, dann bin ich irgendwie da runtergekommen, zu der Kran. Jetzt sind vielleicht schon lange nicht mehr da oben. Das weiß ich noch nicht. So. Ist ja auch da irgendwie nicht. Ja, jetzt schießt mich nicht irgendjemand ab. Aber von wo? Von wo? Von wo? Hä? Ah, die oben. Ja, hä? Hä? Oh, ja, gut. Ja. Ich weiß nicht, was ich jetzt hätte machen, aber ja. Aber gut, dort oben ist auch noch jemand. Ja gut, ja, dann habe ich schon ein bisschen Pech gehabt, dass gerade zwei auf mich gekommen sind. Das war schon da oben gewesen, aber wenn natürlich dann von der anderen Seite nicht kommt, kann ich halt nicht wirklich viel machen. Ja. Ja, jetzt kommt er schon irgendwie wieder von dort. Schießt sich irgendwie nicht, keine Ahnung wieso. Wird irgendwie ohne Gift. Gift gemacht. Ui, er ist gerade im Radius voll drin. Okay, das macht jetzt richtig gut Schaden. Hier kommt schon der jemand anderer wieder. Oh. Jetzt kommt es fast ein eingegangen werden. Bibi wird schon. Bibi, gut, Bibi hat jetzt Katana gehabt, oder? Ist natürlich klar, dass Vaterkind da jetzt nicht mehr so eine Chance gehabt hat, vor allem im Nahkampf. Aber das ist jetzt nochmal ein intensives Ende gewesen, ja. Gut, gehen wir die nächste Runde. Ja, mein Ziel war, sicher wieder mal einen Kill zu machen. Jetzt komme ich in die letzte Runde. Komm, das muss jetzt eigentlich wirklich drinnen liegen. Aber mal zuerst mal gute Waffen sammeln. Vielleicht dann noch ein Secondary Gadget, wäre vielleicht auch mal nicht so dumm. Sich mal mit dem Katana probieren. Also Katana ist ein Sekundär Gadget sogar. Okay, die kommt schon. Meine Chance, irgendwie mit Katana zu verwischen. Aber irgendwie, ja, habe ich es nicht geschafft. Ich hätte es wahrscheinlich irgendwie müssen aufladen, um irgendwie zu bekommen. Ich habe auf jeden Fall gut Schaden. Und ich verfolge das Vaterchen jetzt mal. Merke ich, dass meine Kamera nicht mal so schnell wie das Auto ist. Oh, das ist der Bibibu. Das Vaterchen sollte jetzt eigentlich zum Angriff ansetzen, macht es aber irgendwie nicht, sondern fährt einfach irgendwie ein bisschen weg. Ja. Gut, sie kommen sich wieder näher. Ja, das Vaterchen wird ihn nicht mehr fahren. Ja. Ja. Jetzt fährt es wieder weg. Der Bibibu ist keine Ahnung, er ist jetzt wieder dort hinten. Und das Vaterchen fährt da irgendwie wieder weg. Die Frage ist eigentlich, wo die anderen zwei sind, weil ich jetzt eigentlich nicht gesehen, dass jemand schon getötet worden wäre von denen. Gut, ich kann noch irgendjemand mit dem Auto. Gut, der Bibibu hat ihn verwischt, wahrscheinlich nimmt jetzt auch das Auto. Aber was, glaube ich, noch so ein bisschen die beste Abwehrmethode gegen das Auto ist, man muss einfach selber eins fahren. Gut, irgendwie macht es irgendwie wieder das Battle gegeneinander und ja, macht jetzt irgendwie noch mit dem Revolter. Also ich weiss jetzt wirklich nicht, was das die genau geben soll. Chat, bitte weg. Das Fragezeichen kommt schon. Ja. Ich weiß jetzt nicht genau, was das da ist. Ich weiß jetzt wirklich nicht genau, was das werden soll. Ja, der. Ist das überhaupt noch nicht Bibibu? Oh mein Gott, das ist gar nicht der Bibibu. Ich komme irgendwie gerade überhaupt nicht aus. Was passiert da denn? Hä? Ja. Also ich weiss jetzt nicht, ob es noch irgendwie zum Ende kommt. Irgendwann geht halt so nicht uns zu. Kann ich nicht doch. Das ist ja das Bibi, jetzt da, ja? Jetzt kommt irgendwie noch ein Luftbuggy. Dann. Trifft aber irgendwie nicht. Ich würde irgendwie einen Münzkanone ankriegen, also irgendwie hat's keine Wahl mehr. Gut, der Bibibu hat ihn irgendwie mit dem Scharfschützengewehr abgefetzt. Das hat jetzt mit der noch recht guten Erfolg jetzt mal gesehen. Ich habe mal einen Win gemacht, gut Kills gemacht. Es ist irgendwie alles irgendwie zu Ende gewesen. Danke fürs Zuschauen.